Könnt ihr euch noch an den MB33 Bass Synthesizer erinnern? Ein 19 Zoll Gerät aus Mitte der 90er Jahre. Hier ist es wieder in einer limitierten Neuauflage im handlicheren Format. Und ob das Ding was taugt, das schauen wir uns jetzt mal an. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Music Store TV. Mitte der 90er Jahre, da war die Welt noch in Ordnung für Techno-Fans, denn diese Techno-Bewegung war damals wirklich auf dem absoluten Hochpunkt. Und ein ganz prägendes Gerät der Techno-Szene zur Klangerzeugung war die Roland TB303. Der legendäre Bass-Synthesizer, der eigentlich ein ziemlicher Verkaufsflop war und erst durch Acid, House und Techno so richtig populär wurde. Und dann war das Ding nur noch gebraucht zu bekommen und nur zu horrenden Preisen. Mitte der 90er gab es dann mehrere kleine Hersteller, die dann die Nachfrage nach diesem legendären TB303 Sound befriedigt haben, und zwar mit Nachbauten. Die klangen mal mehr und mal weniger wie das Original. Und ein ganz populäres Gerät dieser Zeit ist der MAM MB33, den ich hier in der Hand habe, und zwar als ganz neue limitierte Auflage, eine Wiederauflage des Geräts aus den 90er Jahren. Immer noch voll analog, nur jetzt im sehr populären Desktop-Design, weil 19 Zoll Geräte waren zwar in den 90ern der absolute Hit, aber heutzutage hat man lieber ein Sammelsurium von kleinen Kisten zum Schrauben direkt vor sich liegen. Finde ich auch persönlich richtig gut, weil da kann man viel intuitiver mit den kleinen Kisten umgehen. Ich würde sagen, wir schauen uns den MB33 jetzt mal genauer an und vor allen Dingen hören wir mal, wie das Ding klingt. Tja, klingt ganz schön fett, die kleine Kiste. Ich würde sagen, jetzt schauen wir uns mal die Bedienelemente genauer an. Genau wie das klassische Vorbild ist der MB33 ein relativ simpel aufgebauter Synthesizer. Wir haben 3 Sektionen: VCO, also der Oszillator, VCF, die Filtersektion und am Schluss die Amplifier, also die Verstärkersektion. Beim VCO kann ich erstmal tunen. Also die Tonhöhe einstellen. Dann kann ich mit dem Wave-Regler zwischen Rechteck und Sägezahn hin und her blenden. Dass ich da relativ flexibel mit meiner Soundgestaltung bin. Ja, der Filter hat die klassischen Regler Cut-Off und Resonanz. Cut-Off ist für die Einstellung der oberen Eckfrequenz des Filters. Und mit dem Resonanzregler kann ich dann noch, wie der Name schon sagt, Resonanzen erzeugen.
Dann habe ich unten die beiden Regler. Mit dem ersten kann ich die Intensität der Hüllkurve auf die Cutterfrequenz regeln. Und mit dem zweiten dann die Decay-Zeit einstellen. Ja, am Schluss dann noch die VCA-Sektion. Der Accent-Regler, der sorgt dafür, dass ich die über MIDI angesteuerten Accent-Signale, die da ausgelöst werden, einstellen kann. Das heißt, wie stark der Wert ist. Und der Accent-Wert, der kann dann die Envelope, den Cut-Off und das Volume beeinflussen. Der MB33 Synthesizer kommt in einem wirklich grandios und robust verarbeiteten Metallgehäuse daher. Also der sieht aus, als wäre er für die Ewigkeit geschaffen. Und das ist gut so. Auf der Rückseite haben wir dann die Anschlüsse des Gerätes. Erstmal den Ausgang im 6,3 mm Klinkenbuchsenformat. Das gleiche haben wir hier auch nochmal als Eingang. Das heißt, wir können auch externe Signale durch den Filter des MB33 schicken. Und zum Thema Filter sei noch erwähnt, dass wir hier mit diesen Reglern dann noch das Verhalten des Cut-Off-Reglers selber justieren können. Und zwar können wir Offset und Scale da nachjustieren und so das Verhalten des Filters quasi auf unsere eigenen Bedürfnisse anpassen. Finde ich ein sehr nettes Feature. Dann haben wir noch eine 5-Pol-DIN-Buchse zur Verbindung mit MIDI-Geräten. Das heißt, ein Sequencer oder ein Computer oder eine Tastatur kann ich da anschließen und so den MB33 von außen ansteuern. Ja, beim Thema MIDI haben wir dann hier ein Teil, das wirklich richtig retro ist. Wir kennen es noch von ganz alten Computern. Das sind die sogenannten Dip-Switches. Damit kann ich dann relativ kompliziert einstellen, auf welchem MIDI-Kanal das Gerät seine Daten empfängt. Aber das macht man in der Regel ja nur einmal. Und das ist wunderbar in der Bedienungsanleitung, die beiliegt, beschrieben, wie das funktioniert. Mit der Autotune-Taste, naja, ist klar, was sie macht. Damit wird das analoge Gerät dann gestimmt, wenn ich sie beim Einschalten gedrückt halte, also sobald ich die Stromversorgung drauf gebe, dann wird automatisch ein Demo-Track abgespielt. Das ist auch der, den ich hier in diesem Video für die Sound-Demos benutzt habe. Ja, daneben wird das mitgelieferte 12-Volt-Netzteil angeschlossen. Ja, das ist der MB33. Nun, wenn ihr euch für elektronische Musik im Allgemeinen oder Techno und die modernen Ableger davon im Speziellen interessiert, dann kommt ihr um den Sound einer TB303 praktisch nicht herum. Jetzt gibt es neben dem Original, das man nur noch gebraucht erhalten kann, mehrere Anbieter, die einen vergleichbaren Sound haben, aber die MB33 ist ein ganz besonderes Teil, weil erstens finde ich, dass sie sehr nah am Original ist vom Sound. Sie klingt wirklich total fett und sie ist unglaublich toll verarbeitet, also nichts mit Plastik oder so. Nein, ein richtig stabiles, souveränes Metallgehäuse hier, finde ich richtig gut. Da hat man auch was Ordentliches in der Hand für sein Geld. Apropos Geld, das ist auch noch ein Killerkriterium, weil das Ding ist auch noch wirklich sehr, sehr günstig. Schaut euch den Preis unbedingt an bei uns im Online-Shop. Ich habe den Link wie immer unten in die Videobeschreibung gepackt. Und ja, da könnt ihr euch das Ding nochmal genau anschauen oder kommt einfach vorbei nach Köln in den Music Store und probiert das Ding selber aus. Wir freuen uns auf euch. Dann sage ich nur vielen Dank fürs Zuschauen und fürs Zuhören und demnächst dann viel Spaß mit der MB33. Bis dann. Tschüss.